Die Vatergefühle haben Joe Jonas bei seinem jüngsten Konzert übermannt. Im Publikum saßen seine zwei kleinen Töchter. Joe Jonas, 34, hat in New Jersey einen besonders gefühlvollen Auftritt hingelegt. Kein Wunder. Im Publikum saßen zwei ganz spezielle Zuschauerinnen, seine beiden kleinen Töchter. Als er ihnen ein Lied widmete, konnte er die Tränen nicht mehr zurückhalten. Ein Song über die Elternschaft. Die Jonas Brothers spielten in ihrem Heimatstaat New Jersey. Es ist nicht das erste Mal, dass der Titel bei ihm große Gefühle hervorruft. Als die Jonas Brothers das Lied bei einem Auftritt im September spielten, widmete es der zweifache Vater allen Eltern. Er wünschte auch allen, die in Zukunft Eltern werden möchten, von Herzen viel Glück. Bereits zuvor hatte er Little Bird in einem Interview als ein wunderschönes Lied, das man mit anderen Eltern da draußen teilen kann, bezeichnet. Es ist etwas, an das jeder denken kann. Egal ob es sich um den eigenen Elternteil oder die Elternfigur handelt, die man selbst in seinem Leben hat, sagte er zu People. Es ist wirklich spannend zu wissen, wie wir, auch nur auf kreativer Ebene, die Bühne für diesen Song im Besonderen bereiten können. Rosenkrieg nach Trennung Jo Jonas und Sophie Turner hatten im September die Trennung nach vier Ehejahren verkündet. Erst ein Jahr zuvor war ihre zweite Tochter geboren worden. Jo Jonas und Sophie Jo Jonas und Sophie Jo Jonas und Sophie Vielen Dank.